Der Weimaraner Ich sehe, wir kriegen die Bühne fast voll. Der Weimaraner wird in zwei Haararten betraut, in kurzhaarig und langhaarig. Der Weimaraner ist einfarbig Silber, Reh- oder Mausgrau. Weiße Abzeichen in geringem Umfang an Brust und den Seh sind zugelassen. Der Weimaraner hat ein helles Pigment, darum hat er helle bis Bernsteinfarbene Augen, dunkel bis hell Bernsteinfarben bis weiß-gelb. Der kurzer Weimaraner hat sehr dichtes, glattes Deckhaar mit oder mit geringer Unterwolle. Der langer Weimaraner, das sehen Sie sehr schön hier im Nachgang vorweg, die kurzer Weimaraner, gefolgt von den langer Weimaranern, haben langes, weiches Deckhaar mit und ohne Unterwolle, glatt, aber nicht wellig oder leicht wellig.